Du stößt morgens mit dem Ellenbogen die Kaffeetasse an, ein Schwall über die Arbeitsplatte, ein bisschen auf dem Boden, vielleicht noch Richtung Hemd. Und noch bevor du überhaupt nach einem Lappen greifst, ist innerlich schon jemand wach und sagt: Natürlich, ganz stark, nicht mal normal Kaffee trinken kannst du. Und das Faszinierende ist ja, der Kaffee ist noch nicht mal aufgewischt, da läuft in dir längst schon die Bewertung. Nicht einfach blöd gelaufen, sondern gleich typisch ich. Oder du suchst etwas, Schlüssel, Brille, Handy, irgendeinen Zettel, den du eben noch in der Hand hattest, und nach 8 Sekunden geht es los. Unfassbar! Wie kann man so verpeilt sein? Andere Menschen finden doch ihre Sachen auch ganz einfach. Und genau darüber möchte ich heute sprechen. Nicht über große Krisen, sondern über diese Stimme in dir, die sofort mitredet. Die kommentiert, die korrigiert, die herumnörgelt und die klein macht. Manchmal verkleidet als Vernunft, manchmal als Disziplin, manchmal so alltäglich, dass man gar nicht mehr merkt, dass da gerade jemand spricht. Und das Gemeine ist, viele Menschen denken dann, sie hätten einfach ein Problem mit sich. Dabei läuft im Hintergrund vor allem eins: eine abwertende Kommentarschleife im Dauerbetrieb. Ich glaube, sehr viele leben mit so einem inneren Dauerkommentator und halten das längst für normal. Nicht, weil das hilfreich wäre, sondern weil der schon so lange da ist. Der kommt ja selten mit großem Auftritt rein. Der sagt nicht: Guten Tag, ich bin hier der innere Kritiker, ich mache heute Ihren Sonntag kaputt. Nee, der klingt eher vertraut. So ein bisschen sachlich, vernünftig, fast wie du selbst. Und genau deshalb ist er ebenso schwer zu erkennen. Er meldet sich nicht nur, wenn wirklich etwas schiefgelaufen ist, oft ist er schon bei Kleinkram erstaunlich motiviert. Du verhaspelst dich in einem Gespräch und innerlich heißt es sofort: Musste ja passieren, tolle Vorstellung. Und das Gespräch ist längst vorbei, aber du kaust noch Stunden drauf rum. Oder du bist müde und vergisst etwas, einen Termin, eine Nachricht, den Einkaufszettel, und statt zu denken: Mist, vergessen, steht innerlich schon einer da wie ein beleidigter Hausmeister mit Klemmbrett und sagt: Das ist mal wieder typisch. Und ich finde das bemerkenswert. Viele reden innerlich mit sich in einem Ton, den sie bei jemand anderem sofort unverschämt finden würden. Stell dir mal vor, du verschüttest Kaffee und dein bester Freund sagt: Natürlich, großartig, genauso kennt man dich. Da würdest du doch nicht denken: Was für ein wertvoller Beitrag zur Persönlichkeitsentwicklung. Du würdest denken: Sag mal, geht's noch? Aber innen läuft sowas oft durch und wird einfach als Wahrheit verbucht. Man schaut morgens in den Spiegel und zack ist da wieder die innere Reaktion mit dem Sonderheft Mängelliste. Oder man sieht die To-Do-Liste und noch bevor man angefangen hat, heißt es schon: Schaffst du eh nicht ordentlich. Und plötzlich ist aus einem ganz normalen Tag eine Bewertungsshow geworden. So eine Bewertungsshow kostet mehr, als man denkt. Sie kostet Energie, sie kostet Mut, sie kostet Leichtigkeit. Denn wer innerlich dauernd kommentiert, lebt selten locker. Wenn bei dir bei jeder Kleinigkeit schon einer mit hochgezogener Augenbraue steht, dann machst du vielleicht vieles irgendwann nicht mehr frei, sondern unter Beobachtung. Dann ist selbst der Alltag manchmal wie eine Prüfung, für die du dich nie angemeldet hattest. Es reicht schon, dass du eine Nachricht nochmal umformulierst, weil die Stimme sagt: Das klingt komisch, oder dass du im Supermarkt vor dem Regal stehst und innerlich schon einer ruft: Jetzt stell dich halt nicht so an, entscheide dich endlich. Da denkt man oft, man sei einfach angespannt oder kompliziert. Aber manchmal sitzt einfach dieser Kommentator mit im Raum und macht aus Kleinigkeiten Charakterurteile. Und dann wundert man sich, warum man so schnell müde wird.
Diese Stimme tarnt sich nämlich gern. Sie kommt nicht immer als offene Gemeinheit. Sie kommt als Ordnung, als Realismus oder als Disziplin. Sie sagt nicht, ich will dich klein machen. Die sagt eher, ich will nur, dass du dich zusammenreißt. Ich will nur, dass du ordentlich arbeitest. Ich will nur, dass aus dir was wird. Das klingt ja erstmal fast vernünftig, aber nur fast. Und genau da wird es nämlich tückisch. Denn natürlich ist nicht jede innere Korrektur schlecht. Wenn du Milch aus dem Kühlschrank nimmst und sie 2 Stunden später noch immer auf dem Tisch steht, dann ist ein inneres Stell die Milch zurück, sonst wird sie sauer, völlig okay. Das ist hilfreich, das ist Information. Aber der innere Kritiker, der macht meistens etwas anderes. Der liefert gleich noch eine Abwertung mit. Nicht stell die Milch zurück, sondern klar, nicht mal das kriegst du hin. Und dann verkauft er das als Nüchternheit, als ehrlichen Blick, als gesunden, hohen Anspruch. Ich glaube aber, oft ist das gar kein gesunder Anspruch. Oft ist es einfach Gnadenlosigkeit mit Aktenordner. So eine Mischung aus schlecht gelauntem Trainer, pingeligem Korrekturprogramm und beleidigtem Hausmeister, der überall noch einen Mangel findet. Und ja, manchmal meint diese Stimme es sogar irgendwie gut. Sie will verhindern, dass du dich blamierst. Sie will dich antreiben. Sie will dich vorbereiten. Nur die Methode ist unangenehm. Denn ausgerechnet dieses ständige Nörgeln macht viele nicht besser, sondern enger. Man spricht vorsichtiger, man probiert weniger aus, man freut sich kürzer. Und irgendwann funktioniert man nur noch unter innerer Aufsicht, fast wie ein untauglicher Azubi, der ständig das Gefühl hat, gleich wieder eins auf den Deckel zu kriegen. Und das Tragische ist, wer lange so mit sich redet, hält das irgendwann für den eigenen Charakter. Dann sagt man nicht mehr, da ist diese Stimme, sondern so bin ich halt. Ich bin halt eben streng mit mir. Ich sehe die Dinge halt realistisch. Ja, kann sein, aber manchmal ist das gar nicht die ganze Wahrheit. Manchmal ist das nur deine Gewohnheitsstimme. Nicht gut, nicht freundlich, aber vertraut. Deshalb glaubt man ja so schnell, nicht weil sie recht hat, sondern weil sie früh da ist und vertraut klingt. Und genau da wird es interessant. Der neue Blick ist für mich nicht so, ab heute liebst du dich bitte bedingungslos an jedem Sonntag um 14.30 Uhr, das wäre mir zu platt. Es geht auch gar nicht darum, den inneren Kritiker mit großem Gong aus dem Haus zu werfen. Der zieht eh nicht so schnell aus. Der spannendere Schritt ist oft viel kleiner und ehrlicher, nämlich zu merken, aha, da redet wieder diese Stimme. Nicht die Wahrheit, nicht das letzte Wort, sondern diese vertraute Kommentatorspur. Wenn du den Kaffee verschüttest und innerlich kommt sofort natürlich wieder mal hervorragend gemacht, dann muss der nächste Schritt nicht sein, nein, ich bin ein wunderbarer Mensch und Kaffee ist mein Freund. Das glaubt dir innen sowieso keiner. Aber du könntest merken, interessant, da ist sie wieder. Kaum ist was schiefgegangen, eröffnet sie direkt wieder die Gerichtsverhandlung. Und plötzlich ist ein kleiner Abstand da. Nicht riesig, aber groß genug, damit aus einem Urteil vielleicht wieder ein Missgeschick werden kann. Denn sobald du ihre Sprache erkennst, stehst du nicht mehr ganz mitten in ihr drin. Sie übertreibt gern, sie verallgemeinert gern, sie macht aus einem Fehler sofort eine Persönlichkeit. Aus Müdigkeit wird Untauglichkeit, aus Unordnung wird Unfähigkeit, aus einem normalen Tag wird ein Zeugnis. Und wenn man das mal merkt, wird es schwerer, jeden Satz sofort für bare Münze zu nehmen. Denn dann kann man unterscheiden, was ist gerade ein brauchbarer Hinweis und was ist einfach nur inneres Herumnörgeln mit Klemmbrett. Ein brauchbarer Hinweis hilft dir weiter. Der innere Kritiker dagegen, der macht dich meistens nur kleiner und enger und härter. Ich glaube, es ist schon viel gewonnen, wenn man nicht mehr alles unterschreibt, was da innen behauptet wird. Und vielleicht ist das genau der Anfang von etwas Neuem, dass nicht diese Stimme sofort verschwindet, aber dass du sie nicht mehr automatisch für die Wahrheit hältst. Und vielleicht ist das heute der schönste Schlusssatz überhaupt, einer, den ich mal von Heinz Erhardt gehört habe.
Glauben Sie nicht alles, was Sie denken.